Ich bin ja früher zur See gefahren. So weit das Auge reicht, nur Wasser. Das ist mein Zuhause. Bei Wind und Wetter, bei Sturm und Hagelschlag sind wir immer tapfer gegen die Brise gekreuzt. Ich sage immer, Hauptsache eine Handbreit Wasser unter dem Kiel und ein Fäschchen rum unter Deck. Elmsfeuer hat uns bis zum Kap Horn geführt. Riesenkragen haben wir gesehen und Pottwale mit dem Flug so groß wie im Kirchturm. Und bei Kap Verde habe ich die große Seeslange eingehend. Ich könnte noch einen einzigen Ende haben, der den Punkt befragt. So Männer, Mast und Schottbruch, dann machen wir uns wieder auf ins Hotel. Ein Hotel, wir warten und steife Glock auf uns.